Es ist also eine alte Geschichte. Zumindest in meiner Familie ist es die Art von Geschichte, die man erzählt, wenn man alt genug ist. An Weihnachten und Geburtstagen. Jean, es fühlt sich gut an, sie zu hören, wenn man das richtige Alter hat. Es ist, als hätte man eine Art Geheimnis entdeckt, das der Rest der Familie im Flüsterton teilt. Ich würde nicht sagen, dass es besonders erschreckender ist als alles, was Sie zuvor gehört haben. Es gibt weder Gespenster noch Dämonen noch kosmische Wesen, aber es hat mich sehr erschreckt, als ich es zum ersten Mal gehört habe. Als ich es das erste Mal gehört habe, und es hatte die gleiche Wirkung auf all jene, mit denen ich seitdem darüber gesprochen habe. Ich denke, ich sollte gleich zur Sache kommen. Mein Onkel, der nicht wirklich mein Onkel ist, sondern ein Freund meiner Eltern, arbeitete in den 1960er Jahren in einem dieser riesigen Lagerhäuser, wo Kisten und willkürliche Gegenstände gelagert wurden, bevor sie an ihren eigentlichen Bestimmungsort geschickt werden konnten. Er war damals knapp bei Kasse und hatte kein Glück und arbeitete als Nachtwächter. In dieser Nacht an diesem Ort. Das Lager befand sich ein paar Kilometer außerhalb seiner Stadt, direkt neben der Autobahn und umgeben von dichtem Wald. Die Anlage war riesig. Ein Komplex aus einzelnen Lagerhäusern und Schuppen mit einem zentralen Parkplatz. Das Büro meines Onkels befand sich in einer Ecke eines dieser Lagerhäuser. Er legte immer Wert darauf zu betonen, wie höhlenartig dieser Ort war. Seiner Meinung nach konntest du nachts, wenn du durch das Lagerhaus gingst, nicht einmal die Decke sehen, nur Regale und Regale von Kisten, die sich in die Dunkelheit erstreckten. So musste mein Onkel jeden Abend mindestens ankommen und durch alle Gänge zwischen den Regalen jedes Lagerhauses gehen, bevor er sich in sein Büro begab und den Rest der Schicht abwartete, die Augen und Ohren offen halten, um jede Störung zu bemerken. Eine einfache Arbeit und leichtes Geld, denn er würde nicht viel Zeit damit verbringen, die Gegend zu patrouillieren. Und er sagte, er hätte den Großteil der Nacht selbst Poker gespielt. In dieser Nacht also kam mein Onkel pünktlich mit dem Auto auf dem Parkplatz an. Zur üblichen Zeit, so sagte er, war es eine ziemlich klare Nacht mit einem großen, hellen Vollmond. Er erinnerte sich, dass er einen Moment innegehalten und sich an die Seite seines Autos gelehnt hatte, um in den sternübersäten Himmel zu schauen. Hier, weit weg von der Stadt, konnte man die Sterne richtig gut sehen, denn die Luft war so klar. An der Tür des Lagerhauses erblickte er seinen Arbeitskollegen Vin, der seine Schicht übernahm. Die Art und Weise, wie mein Onkel Vin beschrieb, war in etwa, dass er ein ziemlich netter Kerl war, aber nicht ganz richtig im Oberstübchen, wenn Sie verstehen, was ich meine. Er war ein älterer Mann und hatte dort fast sein ganzes Leben lang gearbeitet. Und er brachte immer seine kleinen Eigenheiten und Sprüche hervor. Zum Beispiel sagte er, wenn es regnete, die Fische werden auf die eine oder andere Weise zum Vorschein kommen, während er murmelte und brummelte. Er sagte sogar, die Regierung würde Zink in die Cornflakes mischen. Egal, behalten Sie einfach im Hinterkopf, dass mein Onkel das, was Vin sagte, nicht wirklich ernst nahm. Als mein Onkel also auf Vin zuging, sagte er einfach, na los, gute Nacht Winnie. Aber sofort danach bemerkte er, dass mit Winnie etwas noch mehr als sonst nicht stimmte. Denn Winnie schaute ihn kaum an. Stattdessen starrte er angestrengt auf etwas in der Ferne jenseits des Lagerzauns nahe der Baumgrenze. Alles okay, Kumpel? Fragte mein Onkel. Vin drehte sich langsam um und sagte leise, da ist jemand hinter diesem Baum da drüben. Siehst du ihn? Mein Onkel drehte sich in die Richtung, in die Vin starrte, aber es war dunkel und der helle Mondschein reichte nicht so weit. Schau dorthin, sagte Vin und deutete mit den Worten, die meinen Onkel wirklich beunruhigten, so dass er richtig sauer wurde. Er war verärgert über den Kerl, weil er ihn gleich zu Beginn seiner Nachtschicht erschreckt hatte. Er sagte Vin, er solle aufhören, und Vin ging zu seinem Auto. Mein Onkel schaute nochmal in Richtung der Bäume, konnte aber immer noch nichts erkennen. Und er hielt Vin für paranoid oder senil oder beides. Mein Onkel ging durch diesen höhlenartigen Haupteingang nach drinnen und begann seine nächtliche Runde. Es gab 6 Lagerhäuser und jedes Lagerhaus hatte Gänge von A bis Z. Ich werde Ihnen die Rechnung nicht aufmachen, aber das waren viele Gänge, die abgegangen werden mussten. Mein Onkel ging sie alle nur mit seiner Taschenlampe als Lichtquelle ab, aber da er daran gewöhnt war, war nichts Schlimmes dabei. Er kehrte in sein kleines Büro zurück, machte es sich bequem und spielte ein paar Runden Solitär. Er schaltete das Radio ein und fing an, ein paar Runden Solitär mit sich selbst zu spielen. So verging ein paar Stunden ohne Zwischenfälle, aber gegen 3 Uhr morgens ertönte in der Ferne ein ohrenbetäubender Lärm. Mein Onkel sprang etwa 30 Zentimeter in die Luft und konnte sagen, dass das Geräusch von der anderen Seite des Lagerhauses kam. Es klang, als wäre eine schwere Kiste oder sogar ein Regal umgefallen oder umgestoßen worden.
Mein Onkel sagte, er könne sich genau an den Song erinnern, der zu diesem Zeitpunkt im Radio lief. Tintin, wenn Sie den kennen, dann wissen Sie, wie unglaublich gruselig dieser Song ist. Mein Onkel hätte in dieser einsamen Nacht mit Sicherheit jeden anderen Song der Welt als Begleitung vorgezogen. Obwohl er sein kleines, sicheres Büro auf keinen Fall verlassen wollte, wusste mein Onkel, dass es seine Aufgabe war, diesem Geräusch nachzugehen. Als er also das Büro verließ und in das Lagerhaus ging, konnte er den Song hinter sich herhallen hören, während er sich widerwillig in Richtung der Geräuschquelle bewegte. Die unheimliche Melodie von Tintin hallte durch die riesigen, dunklen Gänge des Lagers, was die Situation noch beängstigender machte. Mein Onkel tastete sich mit der Taschenlampe voran, immer tiefer in die Schatten des riesigen Gebäudes, während die quälend langsame Musik ihm eine Gänsehaut über den Rücken jagte. Er wünschte sich, er könnte einfach umkehren, aber die Pflicht rief. Er ging durch die Gänge, fand aber nichts Ungewöhnliches. Er bog nach links in den Gang B ein, wo ebenfalls nichts verrutscht war. Er wiederholte diesen Vorgang, durchforstete die Gänge mit seiner Taschenlampe auf der Suche nach der Ursache für dieses dumpfe Geräusch. Und genau in diesem Moment kamen ihm Vins Worte von früher am Abend wieder in den Sinn. Es war der denkbar schlechteste Zeitpunkt für meinen Onkel und ich denke, er war kurz davor, sich in die Hosen zu machen. Er kam in den Gang und dort und leuchtete mit seiner Taschenlampe den Gang hinunter. Zuerst dachte er, in dieser Gasse wäre auch alles in Ordnung. Als er gerade weitergehen wollte, erblickte er plötzlich etwas ganz hinten am anderen Ende des Ganges. Eine Gestalt ragte aus dem äußersten Ende des Regals hervor. Anfangs hatte er keine Angst, er war nur verwirrt, weil er nicht ausmachen konnte, was es war. Instinktiv wich sein Körper zurück, als die Gestalt sich zu bewegen begann, aber er konnte immer noch nicht erkennen, was es war. Als die Gestalt näher kam, erkannte mein Onkel, dass es ein Mensch war, der sich vorwärts bewegte. Er fror vor Angst ein, als diese Figur langsam und stetig auf ihn zukam. Der Strahl seiner Taschenlampe tanzte über die dunkle Silhouette, enthüllte aber keine Einzelheiten. Sein Herz schlug ihm bis zum Hals, als der Fremde immer näher kam, ohne zu zögern oder stehen zu bleiben. Mein Onkel rief, »Hallo, wer ist da?« Aber es kam keine Antwort, nur das stetige Näherkommen der unheimlichen Gestalt. Er beobachtete nur, wie sich die Gestalt subtil bewegte. Dann löste sich plötzlich etwas in seinem Kopf, wie bei einem Puzzle, das zusammengesetzt wird. Und nun sah er das vollständige Bild, und es gefiel ihm ganz und gar nicht. Es war ein Arm, der ihm zuwinkte. Er konnte nicht sehen, wem der Arm gehörte. Er sah nur, wie er sich horizontal vom Ende des Ganges aus erstreckte. Der Rest des Körpers war von den Regalen verdeckt. Der Arm bewegte sich sehr langsam auf und ab in einer fast einladenden, lockenden Geste. Eine unheimliche, krampfhafte Bewegung, die meinen Onkel völlig lähmte. Er war wie erstarrt und konnte den Blick nicht von diesem seltsamen, langsamen Winken abwenden. Es war, als würde dieser Arm ihn ganz bewusst zu sich rufen. Diese übertriebene, fast karikaturhafte Bewegung ließ meinen Onkel für einen Moment erschrocken aufschreien. Wer ist da? Zeigen Sie sich. Seine Stimme brach dabei und er hoffte, dass diejenige Person die Angst in seiner Stimme nicht gehört hatte. Aber die Person zeigte sich nicht, sondern zog stattdessen langsam den Arm hinter das Regal zurück, bis er außer Sicht war. Mein Onkel ging sofort halb gehend, halb rennend den Gang hinunter, genau dorthin, wo der Arm gewesen war. Aber es gab keinerlei Anzeichen einer Person dort. Er leuchtete mit der Taschenlampe die Regale ab, sah aber niemanden. Wohin konnte diese Person so schnell verschwunden sein? Es gab keinen Ort, wo man sich hätte verstecken können. Verzweifelt rief mein Onkel, »Hallo, ist da jemand? Antworten Sie!« Aber es kam nur seine eigene hallende Stimme zurück, die klaustrophobischen Gänge hinunterschallte. Er war wieder ganz allein. Er eilte durch alle Gänge in dieser Richtung an den Kisten vorbei, aber er konnte den Eindringling nirgendwo finden. Die ganze Zeit, als er durch die Gänge lief, konnte er Geräusche aus den Gängen hören, die rechtwinklig zu ihm lagen, egal in welchem Gang er sich befand. Er konnte Geräusche unmittelbar jenseits der Regale neben sich ausmachen, aber er konnte nicht sehen, was diese Geräusche verursachte, da es von den Kartons verdeckt wurde. Im Dunkeln hörte er leise Schritte und gelegentlich ein raschelndes oder klopfendes Geräusch, als würde etwas oder jemand an den Kartons vorbeistreifen. Aber jedes Mal, wenn er mit der Taschenlampe hindeutete, war da nichts zu sehen. Die Geräusche schienen sich ständig zu bewegen und von einer Stelle zur nächsten zu wandern, immer einen Schritt vor ihm. Es war, als würde etwas oder jemand ihn durch die riesigen Lagerhallen locken und ihm immer knapp voraus sein. Mein Onkel rannte praktisch, um die Kurve zu kriegen, aber das Wesen oder was auch immer es war, schien ihm immer einen Schritt voraus zu sein.
Und gelegentlich hörte er hektische, knisternde Geräusche auf dem Boden neben sich, immer gerade außerhalb seiner Sichtweite. An diesem Punkt versuchte mein Onkel sicher, sich zu kneifen und aus dieser ganzen Situation aufzuwachen. Denn es klang, als würde jemand barfuß durch dieses leere Lagerhaus mitten in der Nacht laufen. Er kehrte in den Gang A vor seinem Büro zurück, hörte aber keine Schrittgeräusche mehr. Nun begann er wirklich in Panik zu geraten, weil er dachte, er hätte diesen Eindringling reingelassen und ihn wieder verloren. Er drehte sich um und sah, dass die Tür zu seinem Büro offen stand. Er war sich sicher, sie geschlossen zu haben. Zögernd näherte er sich und leuchtete mit der Taschenlampe hinein, aber es war leer. Trotzdem hatte er ein ungutes Gefühl dabei. Irgendetwas stimmte hier ganz und gar nicht. Die Stille wurde fast erdrückend, nur von den leisen Klängen des Radios aus dem Büro unterbrochen. Mein Onkel überlegte krampfhaft, was er als nächstes tun sollte, als er plötzlich ein seltsames, gedämpftes Geräusch hörte, das aus einer der Gänge zu kommen schien. Um erneut die Gänge abzusuchen, schwenkte er den Lichtkegel seiner Taschenlampe herum und erblickte jetzt etwas am Ende des Ganges A, und es war keine Hand, sondern ein Kopf. Ein Gesicht lugte halb verdeckt um die Regalecke. Er musste die Augen zusammenkneifen, um es in der Dunkelheit und aus der Entfernung überhaupt erkennen zu können. Nur 3 Merkmale konnte er ausmachen: die Haare waren zu zerzaust und verfilzt, als dass er hätte sagen können, ob es ein Mann oder eine Frau war. Das Zweite, was ihm auffiel, waren die Augen, 2 blasse, ausdruckslose Punkte, die ihn anstarrten. Und das Dritte waren die Lippen, die leicht geöffnet waren, als würde die Gestalt etwas flüstern oder murmeln. Mein Onkel erstarrte, als ihm diese leeren Augen und der offene Mund anzusehen schienen. Er rief laut: »Hallo, wer ist da?« Aber die Gestalt zuckte nicht einmal, sondern starrte ihn nur weiter an. Nach einer Endlosigkeit des Schockierens holte mein Onkel tief Luft und ging langsam auf die Gestalt zu, die Taschenlampe fest auf sie gerichtet. Aber je näher er kam, desto mehr wich sie zurück, immer den Kopf um die Ecke gelehnt, die leeren Augen unverwandt auf ihn gerichtet. Eine Haut von einer ekelerregenden Blässe, und er vermutete entsetzlicherweise, dass ihm das Gesicht, soweit er es sehen konnte, zulächelte. Meinem Onkel zufolge hat er tatsächlich das Wort »Nein« in seinen Bart gemurmelt, bevor er in sein Büro sprang und die Tür abschloss. Er schob seinen Schreibtisch gegen die abgeschlossene Tür und eilte zum kleinen Festnetztelefon in der Ecke des Büros. Er rief seinen Chef an, der gar nicht erfreut war, um 3 Uhr morgens geweckt zu werden. Dann rief er auf Anweisung seines Chefs die Polizei. Mein Onkel sagte, dass er während seiner Anrufe anfing, Glucksen und Kratzen an der Bürotür zu hören, schwach und in unregelmäßigen Abständen. Er beschrieb es als nicht jemanden, der versuchte einzudringen, sondern einfach jemanden, der ihm zeigte, dass er da war. Später kam die Polizei an und durchsuchte die Lagerhalle, fand aber niemanden. Dann wurden weitere Polizisten zur Verstärkung gerufen und der Ort wurde geschlossen für Wochen. Und zwar wegen dessen, was sie in einer der großen Kisten fanden, die aus ihrer Position in der Mitte des Gangs Z gefallen war. Es gab eine kleine Notiz mit einer sorgfältigen Schreibschrift, die lautete: »Ich habe keinen Mund und beiße doch. Ich habe keine Nase und kann trotzdem riechen. Ich werde umherspringen, wenn der Mond scheint. Und du wirst mit mir in die Hölle springen.« Daneben lag ein verwesster Arm und ein abgetrennter Kopf. Seit diesem Vorfall hat mein Onkel gekündigt,